Grüß di zurück in The Long Dark. Wir werden jetzt noch schnell was futtern. Und dann geht's ab in die Furzmulde, wie man so schön sagt. Wir riskieren gleich mal 12 Stunden. Wird wahrscheinlich jetzt viel sein. Wenn 10 hätten wahrscheinlich auch gereicht, aber ich kann's nicht abschätzen. Ich kann's einfach nicht abschätzen, wie lang dass du schlafen musst und die Uhrzeit und. Jetzt hat der schon wieder einen Hunger. Jetzt schau ich mal, oder vielleicht hat die Mami, die gute alte graue Mama. Need a horse. Ich weiß, du kannst sogar Schwein essen. Entschuldigung, meine Maus. So, schon besser. Hat sie. Ach nö, keine Suppe mehr. Ja. Schnell zu uns nach Haus. Toll. Geschwind nach Haus zum Abendschmaus, Morgenschmaus. So. Frühstück wartet, wenn wir's haben. Normal schon. Ja, Junge, brauchst du nicht. So. Das wird wohl reichen. So. Und eine Tasse. Hä? Eine Tasse Kaffee. Herrlich, oder? Gut. Wie viel haben wir denn im Rucksack? Im Sackruck. Viel zu viel. Jetzt geht mir dann bald der Platz aus. Gut. Habt's mir überredt. So. Aber wart einmal. Brauchbare Kampfstiefel. Die tun wir auch, aber da einer. Es sei denn, wir da einer. Jetzt haben wir da dann eh gleich viel. Dosenöffner, das werden wir brauchen für den Wolf, weil wir sonst nichts anderes mehr haben. Intelligenterweise. 11 Kilo. Ja, das sollte uns vielleicht ein bissel helfen. Aktionen. Haben wir. Ah, das werden wir später machen. Genau. Auf die Karte. Finde den Kletterbereich. Karte anzeigen. J. Finde und ernte einzig Heilpflanzen. Lackporling, Hagebutten, die können wir machen. Zu Aktionen. Nähen für Anfänger. Ich darf das gern aber mal lesen. Dir sag ich's. Das ist da herunten. Noch eine Sache. Erinnerungen. Das verlorene Paradies. Nebenstory. Bankschließfach. Öffne Bankschließfach Nummer 7. Aber wo ist der Schlüssel? Ich hab noch nicht geschaut. Warte mal. Nebenstory. Gut, mal zum Funkturm auffi. Jetzt werren mer a Mission nach der nächsten fertig machen. So irgendwie versuchen. Das is a weiter Weg. Und ich entschuldig mich gleich einmal bei vielen, aber The Long Dark is momentan eins der wenigen Spiele, wo ich mir sag, es halt mich an der Sache dabei zu bleiben. Wirklich, also es is momentan a Spiel, ich liebe es momentan. Wo is der Funkturm? Kann man net. Da san ja. Es muss ja da irgendwo zu dem Funkturm aufgehen. Ja. Aber wow. Das is auch die einzige mir ersichtliche Straße. Man gut, da sieht man wieder, wie deppert ich bin, also ich vergiss ja immer wieder alles. Da san ja Kletterranken, oder wie man dazu sagt. Jetzt da. Ah, zurück. So. Bin richtig unterwegs, passt. Zurück. Ich beeil mich jetzt nur grad a bissl, weil du siehst, em is ja schon wieder kalt. Und vor allem war ich so schlau und hab sämtliches an Materialien daheim lassen. Egal, vielleicht können wir uns da in der Höhle a bissl a Feuer machen und uns a bissl aufwärmen. Speichern. Ah, Steine haben wir dabei genug. Need to find some place to escape this cold. Gusch. Kohle. Shit. Warte mal. Ja, ich brauch die Scheiße. muss da irgendwo sein. There you are. Einmannpackung. Okay. Ja, wir werden schauen, dass wir jetzt heimkommen irgendwie. Na, wir werden schauen, dass wir zuerst zur Grauen Mutter heimkommen. Dort ist nämlich geheizt. Sehr gut. Und die Graue Mutter ist die erste Anlaufstelle, das wird aber bitte noch durchhalten, der Bub, weil dann können wir nämlich dort wieder speichern. Die if I don't warm up soon. Junge, wir sind am Weg. Sehr gut. Herrlich, oder? Hab ich nix im Inventar, hab alles weggekramt, ich Trottel. Wir werden jetzt da ein paar Minuten warten müssen. Wie spät ist's denn? Kurz vor Mittag. Ah, herrlich, oder? Ah, herrlich, herrlich, herrlich. Das sollte fürs Erste reichen. Fürs Erste. Jetzt mal kurz zu uns nach Hause. Und dann müssen wir zur Kirche. Ah, da waren wir schon drinnen. Cold is making my head feel thick. Ja. Machen wir jetzt nicht narrisch. Mach mich jetzt nicht wütend. Einer da. In die behaglich gute Stube. Was haben wir jetzt da alles herinnen? 12 Liter Wasser. Das ist zu geil. Warte mal. Den tun wir da einer. Die Kohle tun wir auch dabei da einer, die werden wir brauchen. Später. Dich tu ich da einer. Die viere tu ich da einer. Viere lager i um. Die zwa nimm i mit, die lass i da, des lass i da, des nimm i mit. Was? I bin nur net dahinter kummen, wie ma da Buch liest. Naja. Okay. Da is aa voll. Mir müssen da was verstauen. Eh nur in drei oder vier Kästen, dass ma was drinnen ham. Aber grad des is schon zu viel. Alle umlagern. So, wie viel Gewicht hammer denn jetzt auf der Waag? 10 Kilo, des heißt, mir kennen 25 Kilo mitnehmen. Ah, der is leer. Aber mir werden ihm jetzt was zum Essen einpacken. Hundefutter. Na, warum net? Da müssen ma da oba schauen. Umlagern. Holz kennen ma uns im Laufe des Tages noch irgendwo zusammenrotten. Rotten. Gut, ja. So, als nächstes müssen wir da an der Oma vorbei in Richtung daher schrotteln. Schrotteln? Was is denn des schon wieder? Und zur Kirche. Bei der Kirche kennen ma zur Vorsicht übernachten. Bei der Oma links, ja. Schon wieder Halluzinationen. Ruhig Blut, mein Freund, ruhig Blut. Leer. Hä? Ah. Unsere kleine Maus hatte Stress. So sah's aus, gell? Ja, ein bissel mit der Kondition sparen bei ihm. Da vorne ist die Kirche. Ach du Scheiße. Kurz noch en Blick, Robby. Da oben is er schon, das kleine Warzenkind. My fingers feel numb. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Egal, wir werden's versuchen. Wart. Überschreiben, okay. Zur Kirche. Sollt ma jetzt das Zeitliche segnen. Wie gesagt, ich will nicht kämpfen. Das Auto, das legen mer, nein, das legen mer noch an. Jetzt mal da in diese Karre einhupfen. Ah, sehr gut, da haben mer ihn im Blick. Leer. Aber wir müssen den Menschen erst aufwärmen, bevor wir da irgendwas weitermachen. Ah, ich hoff, in der Kirche finden wir ein bissel was. Baumwollmütze, her damit. Buch. Fäustlinge. Es ist eigentlich ein bissel was da, sehr gut. Bücher. Mitteilung des Priesters, die können wir später lesen. Wasserflasche. Zurück. Magnesiumfackel, aufgerollte Zeitung, Buch. Ich will den. Oh, bitte, was sag ich? Ein bissel ist uns das Spiel ja doch gnädig. Was haben wir da? Nix. Was sagt die Uhr? Es ist Mittag. Haben wir überhaupt Behältnisse mit? Na. Na, ich konnt da nicht einmal sagen, ich mach uns da jetzt was zum Essen. Warte mal, was haben wir überhaupt da jetzt in der näheren Umgebung? Der Absturz, die Graue Mutter, Nebengeschichte. Da muss irgendwo ein Baumstamm liegen. Oder war das das Falsche? Das muss der Baumstamm da sein. Ich schau gleich mal auf der Karten. Richtig. Genau. Aha, here it is. So, steck das einmal weg. Guter Mann. Mit dem jungen Gesicht. Ah ja, ist wieder. I'm so cold. Ja, wir gehen schon wieder. Ha! Geil! Wir müssen sich schon tummeln. Der Mensch hält nix aus. Leider. Tyler Clark. Aber wo ist die Lilly? Also der ist auch da. Die ist da drüben? Okay. Ja, aber zuerst müssen wir uns ein bissel aufwärmen. Ah, herrlich. Was haben wir denn überhaupt eingesteckt? Unterkühlungsrisiko, ja, gleich. Aktionen. Schauen wir mal, ob das. I could eat anything right now. Was, der hat schon wieder einen Hunger? Wahnsinn. Lässig. I can always use more food. Sehr fein. 9 Minuten. Metalleimer. Jetzt schau ich noch grad, ob da was hintergefallen ist. 9 Minuten. Ja. Aber wisst ihr was? Ein kleines Feuerchen werden wir schnell machen. 16 Minuten. Kemma? Ui, kemma, schau. 41 Minuten. Gut, jetzt schauen wir schnell wegen der Lilly. Die muss, in was für Richtung ist denn die? Besuche Lillys Grabstein. Und jetzt kommt der Wolf. Das ist da hinten. Hä? Da. Lilith, da ist sie. Haben wir den mit? Hä? Jetzt da. Keine 17 Jahre alt waren, das Dirndl. Das wird ein Gewaltsmarsch zur Brücke. Ja. Das wird ein Gewaltsmarsch zur Brücke, das kann ich jetzt schon verraten. Spiel speichern. Okay. Zurück zu Mama. Weil wir werden uns unterwegs müssen so ein Dings bauen. So ein Zelt, was das, so ein Lager halt. Ich glaub, dass das mit den Stecken machen musst. Er sieht mich nicht, er ist so blind. Mir gefallen einfach die Farbkontraste in dem Spiel. So dieses Blau-Weiß. Angesucht hab ich ja schon alles. Sehr gut. Die graue Mama. I found Lily, your daughter. She has her pearls now. They were the last gift I gave her on her 16th birthday. She wanted to leave Milton, to be free. She had grown up here in the mountains, a climber. She wanted to leave, to summit all the tallest peaks on Great Bear. I was afraid to let her go. We fought bitterly. And she left. She died out there in the mountains, in the wilderness. Losing a child is... It's like losing your own life. You have a kind heart, Mackenzie. But it's a heavy one. Go. Find your friend. Use Lily's climbing gear and her map, and maybe then her death won't feel so empty. Thank you. I'll come back for you. You've done a lot for me, Mackenzie. I won't forget about you. Besonders robuste Stiefel, die du von der Grauen Mutter bekommen hast. Geil. Danke. Ach ja, irgendwie wird's immer angehen. So. Warte mal, können wir da nicht? Also ich hab keine Wer Dosen mit? Was will das Spiel von mir? Naja. Also der Marsch zur Brücke, der wird jetzt geil. Ja. Ja, wir haben soweit alles erledigt da. Ja, es wird eh des Nächtens. Aber mich kotzt das an, dass ich den Schlüssel für das 13er-Fach net gefunden hab. Du bist sicher gefroren. All I can think about is food. Ich weiß, mein Freund. Bitte, halt zusammen. Leer, da war nix mehr herinnen, gell? Nö. Okay. Ja. So, liebe Leute. Liebe Leute, groß und klein, schlaget euch bitte nicht die Schädel ein. Wir werden in der nächsten Episode Vorbereitungen treffen für die große Reise und dann ab in Episode 2. In der nächsten Ausgabe haben wir einen Gewaltsmarsch vor uns. Wir werden in der nächsten Ausgabe nur die Reise vorbereiten. Das heißt, von da weg zur Kirchen. Von der Kirchen weg werden wir uns niederlassen, hinüber in Richtung Brücke. Wir müssen diesen Notvorrat finden. Von der Brücke zurück zur Kirche, über die Tankstelle wieder daher. Und dann ab in Episode 2. Ich freu mich schon. Das Spiel macht Spaß, es macht Laune, es ist wirklich ein tolles Indie-Spiel. Es ist ein Wahnsinn, die Entwickler, riesengroßes Lob von mir an die Entwickler. Sie haben tolle Arbeit geleistet bei dem Spiel, es ist ein Wahnsinn. Egal ob jetzt im Story Mode oder im Survival Mode. Tja, Bethesda, nehmt euch ein Beispiel da dran, bitte. Ihr Vollidioten. Na, wir machen da jetzt einmal nix. In der nächsten Ausgabe werden wir nur vorbereiten. Genau. Den verrückten Plan hab ich euch jetzt gesagt. Überschreiben. Okay. Vorbereitung annehmen. Passt. Und da sehen wir uns das nächste Mal wieder. Ich wünsche euch was. Danke fürs Zuschauen und wir hören und sehen uns vielleicht das nächste Mal wieder. Baba.